Auf dem Mond hast du es leichter, auf dem Mond kannst weit du gehen, wo die Sonnenwinde rauschen und die alten Krater stehen. Wie im Vogtland. Ich glaube, Heimat ist halt das, was man draus macht und was man dort sucht. Für mich klingt Heimat sehr filigran und nicht mit den Ohren wirklich erfassbar. Für mich ist Heimat das Herz und die Schwingung des Herzens. Eigentlich redet man jetzt hier von Vintage-Instrumenten. Alte Technologie, die aber ja trotzdem, glaube ich, immer zu Neuem führt. Und ich weiß leider nicht, was die Zukunft zahntechnisch bringt. Aber ich hoffe, dass Vermona eine Rolle dabei spielt.